Es fällt ein Stern herunter aus seiner funkelnden Höhe. Das ist der Stern der Liebe, den ich dort fallen sehe. Es fallen vom Apfelbaume der Blüten und Blätter viel. Es kommen die neckenden Lüfte und treiben damit der Spiel. Es sinkt der Schwan im Weiher und rudert auf und ab, und immer leiser singend taucht er ins Flutengrab. Es ist so still und dunkel, verweht ist Blatt und Blüth, der Stern ist knisternd zerstoben, verklungen das Schwanenlied. »Es ist so still und dunkel, verweht ist Blatt und Blüth, der Stern ist knisternd zerstoben.« »Es ist so still, verweht ist Blatt und Blatt und Blatt.« »Nunkel, verweht ist Blatt, der Stern ist knisternd zerstoben. »Nunkel, verweht ist Blatt und Blatt, der Stern ist knisternd zerstoben.